Geht's da nach links? Hä? Oh. Hallo ihr Coolen, was geht? Ihr fragt euch bestimmt gerade, was ist denn das für ein weißes Ding? Das ist eine Wand. Zack! Da ist ein Busch. Da ist Dukins Maschine, der Serious Ones Maschine, meine Maschine. Ich war gerade hier noch ein bisschen ein Pfeifchen rauchen und jetzt geht's erstmal aufs Bike und zurück nach Hause. Ich weiß eigentlich gar nicht genau, wo ich bin. Deshalb werden wir einfach mal gucken, ob ich schaffe, nach Hause zu kommen. Es ist mittlerweile schon fast 20 Uhr. Heute waren hier 34 Grad. Aber das Geile ist am Sommerjahr, dass es einfach mega lange hell ist und auch mega lange warm. Ich trage heute meine Protektorenjacke und wundert euch nicht, warum ich mit Fernlicht fahre. Mein normales Abblendlicht ist nämlich kaputt. Kaputt! Auf dem Rückweg vom Harz ist die einfach kaputt gegangen. Was ebenso noch kaputt ist, ist immer noch meine Stimme, auch kaputt. Ich hoffe, dass sie einigermaßen erträglich für euch ist, aber die ist trotzdem noch nicht ganz die alte. Auch wenn ich es versuche. Was ein freundlicher Motorradfahrer. Oh shit, hier ist ja noch ein Auto. Das Auto hat sich aber extrem gut versteckt hinter dem Transporter. Deine Heckschürze hat aber einen Bums abbekommen, Brudi. Sieht aber ganz schön gefährlich aus. Wie bitte? Hä? Weste? Ja, ja, ist gut. Ja, ist ein bisschen billig, aber macht das Nötigste. Ist auf jeden Fall ist okay. 40 Euro, glaube ich. Meine hat 40 gekostet. Ja, alles klar, bis dann, ciao. Ja, er hat meine Weste gefeiert. Hat er sich gerade auch bestellt. Ich dachte, er hat sich genau dieselbe bestellt, aber er hat sich einfach nur irgendeine Weste bestellt. Auf jeden Fall ganz lustig. Weil meine Weste ist wirklich sehr billig. Die sind so billig, Alter. Die sind so mies billig. Ich weiß nicht, ob ihr es hier sehen könnt. Die hat so 40 Euro, 40, 50 Euro bei Amazon gekostet. Aber ist halt besser als nix. Digga, Alter. Nee. Nee, ich habe kein ABS. Ich habe gar nichts. Erst ab 2016 oder so wurde das Pflicht bei Sportlern. Na, alles klar? Ja, du bist cool irgendwo, oder? Ja, genau. Wie geht's dir? Gut, dir? Bist du auf Klassenfahrt hier? Genau. Ja. Woher kommst du? Reutlingen. Nee, von Stuttgart. Okay, nice. Gefällt dir hier? Voll schön. Ja? Cool, die sieht echt geil aus. Danke dir. Also mach's gut. Ja, doch. Bis dann, ja? Und nicht so viel flirten. Ich versuch's. Dein Warnblinklicht ist an. Warnblinklicht. Danke. Bitte. Wie kann man denn vergessen, das Warnblinklicht auszumachen? What the fuck? Was, rechts? Oh. Digga, die beiden Frauen mussten sich auch danken. What the fuck? Oh, ein Ventilator hat er sich geklärt. Ey, ich brauche auch unbedingt einen Ventilator. Seit 10 Jahren sage ich mir schon, immer wenn es zu heiß ist, ich brauche einen Ventilator. Der war 2 Jahre lang immer irgendwie ausverkauft im Sommer, weil man kommt ja auch immer nur darauf, sich einen Ventilator zu holen, wenn man zu Hause sitzt und sich denkt, ach du Scheiße, ist das heiß, ich kann nicht einschlafen. Ja, und genau in solchen Momenten denken das natürlich auch noch ganz viele andere. Deshalb fahre ich ihn jetzt einfach um und klaue ihn sein. Hast du nochmal Glück gehabt. Oh, soll ich sie mal erschrecken?
Das hat irgendwie keinen gestört. Ich kam mir übelst angequietscht und keiner hat's gejuckt. What the fuck? Die sind ja alle abgeklärt. Das machen wir gleich nochmal. Ja, sie hat's gejuckt. Das müssen wir an einer Ampel machen, die ein bisschen voller ist. Geht's da nach links? Geht es da nach links? Ja? Danke dir. Ob da Linksabbieger stehen und fragen, ob es hier nach links geht. Geil. Ich glaube, ein bisschen lachen musst du auch. Nee! So ganz hat sie es nicht verstanden. Oh yeah! Entgegen der Sonne fahren wir zusammen mit dir. Scheiße, ich hätte mir hier links fahren sollen. Dann fahre ich hier links. Knieschleifen. Der dachte sich auch, hä? Lull. Warum sind die Straßen hier so leer? Sagte er und fuhr weiter im Verkehr. Oh, ich bin ja heute so im Rap-Modus. Ich spitte die Bars. Spitte die Bars. Ach, ich fahr geradeaus weiter. Oh nein, der ist gesperrt. Ah. Die schlechtesten Entscheidungen trifft man immer spontan. Shit. Okay, wie umfahren wir die Scheiße hier? Fahren rechts lang. Nicht knutschen. Oh, die erschrecke ich jetzt richtig. Bei der Grom quietscht es irgendwie lauter. Ja, Mäuschen. Ich weiß, es war nicht deine Schuld. Es war wegen dem Krankenwagen. Ein bisschen anreffen muss schon sein. Ist das lustig? Oh, ich hoffe, meinem Reifen geht's gut. Komm hergefahren. Alles klar bei dir? Bei dir? Ja, Mann. Hast mich erkannt, ja? Ja, natürlich. Du siehst schon auf in letzter Zeit. Fährst du auch Motorrad? Nein, noch nicht. Ich will mal Führerschein anfangen. Ah, okay, nice. Willst du uns Video? Wie du magst. Okay, alles klar. Ich schau mal. Okay, viel Spaß. Alles klar, Dicker. Bis dann, ja? Ciao, ciao. So, ihr Coolen. Boah, meine Stimme kommt. Auf einer Skala von 1 bis 10, wie schlimm ist meine Stimme? Ich finde, sie ist eigentlich schon gar nicht mehr so schlimm. So langsam erkennt man mich wieder, aber es könnte auf jeden Fall deutlich besser sein. Also ihr Coolen, es wird langsam dunkel, ihr könnt langsam nicht mehr wirklich viel erkennen. Das ist ein gutes Stichwort, um den Vlog zu beenden. Ich verabschiede mich von euch. Ich hoffe, ihr habt noch einen geilen Tag. Genießt das schöne Sommerwetter und der coole Wu ist raus. Bis dann, ihr Coolen. Tschüss!
Gas.